Musik Liebes Geburtstagskind, das ist ein Morgenkreis für dich. Musik Seht in der Mitte das Licht, sagt allen, fürchtet euch nicht. Gott hat euch lieb, groß und klein, seht auf des Lichtes Schein. Wir haben die Kerze in unserer Mitte heute als Zeichen für das Lebenslicht unseres Geburtstagskindes entzündet. Und stellen dich damit ganz besonders unter den Schutz unseres Herrn. Wo ich gehe, wo ich stehe, bist du, lieber Gott, bei mir. Wenn ich dich auch niemals sehe, weiß ich sicher, du bist hier. Amen. Heute kann es regnen, stürmen oder stein, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hatten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir Geburtstag für Juhu. Wir wünschen dir von ganzem Herzen, dass du heute mit all deinen Freunden verbunden bist. Und dass sie an dich denken und fassen dich golden ein. Ich fass dich golden ein. Ein Platz soll dir bereitet sein. Von Herzen freu ich mich, ich freu mich über dich. Ich wünsch dir Freundinnen und Freunde, die dich gut verstehen. Und Gottes Segen soll auf allen Wegen mit dir gehen. Liebes Geburtstagskind, wir wünschen dir heute einen schönen sonnigen Tag. Drogen. Fang dir einen Sonnenstrahl. Steck ihn an den Hut, dass er nicht verloren geht. Wenn's mal regnen tut, läuft ein Spinnlein überm Weg. Schrei nicht, ach, oh weh. Mach drei Hopser in die Höhe, dass es weiter geht. Da heut dein Geburtstag ist, einen ganzen Tag. Wie rum, la rum, hold, Rio. Wer sich freuen mag, alles Gute für dich. Alles Gute für dich. Alles Gute, liebes Geburtstagskind. Alles Gute für dich. Abschließend möchten wir, verbunden mit unserem letzten Lied, all unsere guten Wünsche zu dir auf den Weg schieben. Sei behütet. Mögen sich die Wege vor deinen Füßen ebnen. Mögest du den Wind im Rücken haben. Und bis wir uns wiedersehen, möge Gott seine schützende Hand über dir halten. Und bis wir uns wiedersehen, möge Gott seine schützende Hand über dir halten. Amen. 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 Vielen Dank.